Ja, sag mal, die Viecher da. Muss das sei, hä? Oliver? Zieh den Säbel, sie kemmen. Was auch immer er zaubert. Allerdings zaubert der Trottel dann nimm. Alter, lauf. Die bringen mich um. Gottes Willen. Ja, ich hab die ganze Meute am Hals. Und er tut nix schön. Ein toller Begleiter. Heute is ein Speer. Der fehlt mir grad noch. So, mein Troll, hast du Hunger auf frischen Eiswolf? Da beim Angebot. Ja, der is auf mich sauer. Ja, sag mal. Da hab ich diesen Troll am Hals. Alter, schleich di. Ich kriech mal da über den Berg auf. Weg das. Allerdings bin ich ziemlich weit weg von meinem Ziel, gell? Scheißdreck. Ja, geh weiter. Jetzt wird er noch lästig, oder wie? Ja, schau mal das an. Der nächste Schlamassel schon. Und Untote. Ja, ganz gut. Ja, was is denn das da? Eine Blutspur, ey? Was war denn das für ein Vieh, hä? Haus zusammen, diese scheiß Goblins. So, mal du. Du schwarzes Elend. So, das wäre erledigt. Ich seh's schon. Mit dem Oliver werd ich net glücklich. Jetzt brauch ich erst mal das da. Bissel Heilung. Zudem brauch ich bissel. Moment. Auf der 8, oder? Etwas Schnaps. Und zur Sicherheit gespeichert. Ein Schattenläufer. Ja, mehr net, oder was? Den hammer ja gleich. Weiter, Bua. So, Respekt, sag ich. Das wäre erledigt. Ein brennender Schattenläufer. Was hab ich? Einen Ahnenstein. Da war die Scheiße. Ein Ahnenstein. Ja, sag einmal. Kann das stimmen, hä? Der Ahnenstein von Balda. Ja gut. Das soll mir ganz recht sein, gell? Aber, Moment. Die Höhle mit den Untoten. Die war da ja vorne. Sag einmal, du gestinkerter Troll. Hau mal ab. Feuerpfeile. Oh, Scheiße. Was hammer denn an Zauber? Eine Eiswelle. Ja, gut. Ein Feuerball. Ja, so mol. Wie viel san denn des? Gottes Willen. Oliver, reiß di zamm, sie kemmen. Die Armee der Finsternis. Und alle uff emol, schön. Ja, do werd ich Dummy, schön. Alter, des schaff ich nie. Ja. Gottes Willen. Einer weniger. Ja. Oh, ja. Die Köpfe rollen wieder. Und ich hau ab. Zu meine rollt meiner aa. In Deckung. Ja, do schau her. Ah, du kummst do uff. Hau mit dir. Kumpel, hau zu. Au. Mein Gott. Die Schweine, die, gell? Mitten in die Rippen eini. Als ob des sei misst. Und der Troll aa noch. Alter, reiß di zamm. Ich hab dir nix getan. Ah, ich seh schon. Den Mann muss ich früher oder später erledigen. Hallo Freunde, da bin ich wieder. Was möchtest denn du von mir? Ihr Schweine, bleibt draußen. Geh, wart halt emol. Ich wollt doch grad emol nachtanken. So, wie sollt mer sei? Des Blöde is, unterm Laufer kann ich net trinken. Ich befürchte, das wird ewig dauern, oder? Mit diesen Ordensteinen. Wie schaut denn aus? Ah, do schau her. Der erste Kandidat. So, der nächste. Jawohl. Ich bräuchte normalerweise einen Roundhouse-Kick. Dann hau ich alle uff emol um. Einen Chuck Norris Roundhouse Kick. Oliver, wie schaut denn aus? Hat er schon erschlagen? Net, gell? Ich mein, des schafft er nie schon. Dieser Volltrottel. Weg, der hat kein Nitro. Einer weniger. Nein. Absteche loss ich mich von dir net. Den vertrag ich gar nix. Ja, du blöde Sau. Was möcht der von mir? Da kann man sich noch net mal in Ruh absteche lassen, gell? Ja Gott. Ein Eisgolem aa noch, jetzt wär ich blöd schun. Bin umzingelt. Jetzt kommt er wieder. Vorsicht! Du hast es so gewollt. Jawohl, hau zu. Ja, pass auf. Jetzt fliegen gleich die Köpfe. Hoff ich zumindest. Oder nix. Ja, Kruzifix, schön. Der sitzt in der Falle, schön. Aber eindeutig. Was lichten? Ab durch die Mitte. Oida. Eine knappe Angelegenheit, aber er lebt noch. Und das ganze untote Gesindel ist mir auf die Fersen. Oida. Ich hab ihn blutüberströmt davongeschleppt. Hey, wart einmal. Tier zähmen, her damit. Brauch einen Wolf. Okay, Wolfsblut. Antreten zum Dienst. Wo sind die Untoten? Sag mal, dieser Troll, was tut der da? Schau, die sind alle wo. Einer gegen alle. So, man geht da mal naus. Dieser blöde Troll. Ja, sag mal. Lass du meinen Wolf in Ruhe, ha? Dieser gscheite Troll. Aber ich hab ihn gleich. Wenn er statt halt. Ich darf mal sagen. Was war denn das jetzt? Ah, da schau her. Er lebt ja noch. Hört mal, Freunde. Jetzt räumen wir auf da. Aus dem Weg, Kumpel. Mit der Kraft des Wolfes. So, der nächste. Das war nix, Alter. Geh weiter. Moment, sag das. Den Kopf abgebissen. Dem hast du's gezeigt. Freunde, es wird schon. Der eine noch. Wolf, geh weg da. Mag auch mitmischen. Ja, gut. Ich sollte vielleicht, warte mal. Fernheilung. Weg das. Und dann mach ich mal bissje Mana. Da brauch ich noch bissje Ausdauer. Und einen Heiltrank. Und ich mach mal das da. Okay, Freunde, weiter geht's. Zu neuen Schandtaten. War das alles? Nicht, gell? Das hätt mich schon gewundert. Dem hast du's. So, das wäre erledigt. Wer noch? War das alles? Ah, verstehe. War noch nicht alles. Hey, es gibt ein bissje Nachschlag. Ich befürchte, ein ganzen Haufen schon. Gottes Willen. Weiter geht's. Ah, die packen wir schon. Wir sind doch die dreisten Drei. Ja, schön. Er fühlt sich einfach weiter der Held. Ein kopfloser Held. Das war's mit dir, du Mistvieh. Wen haben wir noch? Oh, wow. Schnell weg da. Au. Mitten in den Arsch. Ja, wo sind die da vorne? Was zur Hölle? Da sind dann nur 5000 drin. Ja, sag mal. Der wehrt mal grad ab. Wolf, hau zu. Die Lage ist ernst. Sehr ernst, schön. Alter. Da ist noch einer. Ja, sag mal, nimmt das einmal Ende. Ja, sag mal. In den Popo gestochen. Der hat die Hose, ja? Ich triff nimmer. Diese gescheite Sau. Ja, gut. Jetzt haben wir den da. Okay, Burm. Ja, da schau her. Da haben wir ja noch was. Respekt, sag ich. Das Problem ist, ich hab nicht gespeichert, gell? War vielleicht mein Fehler. Immer zweites, gell? Die Schweine, die. Diese fauligen Schweine. Das Problem is, einer wird ab, gell? Und der andere poliert mir die Fresse. Weg das. Diese Sau. Lauf ich amok. Ja, pass auf. Jetzt komm ich. Jetzt überroll ihn. Weg das. Weiter geht's, Wolf. Ah, schau her. Da is der Obermacker, ha? Der Baldur. Das Gute is, den Typen kann ich mit dem Bogen erledigen. Ja, sag mal, du Schwein da. Meinen Wolf da schlagen. Das heißt, ich hau ihn aus der fauligen Kutten. Den Sack, den. Er trifft eh nix. Wobei. Weiter, Oliver. Sperrfeuer. Respekt. Sag einmal. Das is ein brutaler Hund. Weg mit dem.